Action im Affengehege. Jetzt gehen wir zu wirklich was Königlichem. Zum Royal Lion. Boah, habt ihr das gesehen? Voll ein wildes Tier läuft da frei im Zoo, Mann. Fetter Löwe. Hallo Clarence. Mietz, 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 mietz. Ja, wo ist denn das Katzele? Wo ist denn das Katzele? Ah. Er hat uns jetzt den Hintern gezeigt. Ciao, Clarence. Kakadu? Zu dem hat die Mami immer gesagt, du Kakadu. Und das sind die berühmten Schlumpfvögel. Weil sie so schön blau sind. Die diskutieren alle ein bisschen, die Vögel. Schau, das sind Mäuse da unten. Schau, wie klein. Ah, schau, sind sie weg. Das ist witzig. Mäuse. Ja, lebendes Futter. Einkaufen im British Supermarket. Das ist Minzsoße. Und fertig aufgeschnittene Früchte. Es ist finster. Ihr habt vollkommen recht, man sieht überhaupt gar nichts. Moment. Wir haben nämlich, oh, jetzt geht's Handy auch nicht mehr. Scheiße. Wir haben nämlich einen totalen Stromausfall. Schon seit Stunden. Man sieht da, es gehen die Lichtschalter nicht mehr. Ich werde das beweisen. Britische Logik. Versteht kein Mensch, aber für was das so ist, aber da ist heißes Wasser und da ist kaltes Wasser. Und das ist nicht nur bei uns im Hotel, oder? Sondern in vielen anderen Orten. Also das wolkige London haben wir nach 3 Tagen Hardcore Sightseeing hinter uns gelassen und fahren wir jetzt in die Sonne, in den Sonnenschein, Richtung Bexhill, wo wir 3 Tage ein bisschen relaxen werden. London war eine geile Stadt, eine teure Stadt, auf jeden Fall sehenswert. Alles haben wir nicht sehen können, aber das werden wir das nächste Mal machen. Und ich freue mich schon.